Also Lilly, ich glaube, das ist einmal richtig. Was hat da dabei? Der Mistgabel? Ich hab meine her dabei. Und da muss ich die Ursache für die Tarnmutation finden. Fischer. Ball auf die Blut, los ist da. Sonst klappt wieder jeden Scheiß rum. Ja, bin ich auf Stufe 80 und bin trotzdem nicht besser. Da ist ich. Leute, Schluss. Und Lilly, was hast du denn? Gerade die Frage. Was habt denn da schier Hirn oder was? Der seltene Hirnpilz. Ich glaube, ich laufe da oben. Achtung, ein Fischer. Ausgebürscht. Lilly, geh oben da. Leo! Sie sind mit ihrer Mistgabel. Da war ich nicht weit. Ist gerade abgeschossen schon, oder? Na, Rat des Hauses. Da sind wir, Lilly. Deine große Hörner, was ist denn das da? Braucht einen Geisterblick, da siehst du mir. Ein Account aus Weltboy. Ist das mein Ziel? Aha, war mein Ziel. So, geh besser, Güter. Das wird sie lehren, meine Babys in Frieden zu lassen. Lilly, Quatsch, geh mit. Dann sind wir schon wieder fertig. Dann bevor wir noch unter die Höhle irren,
Lass mal lieber zurück. Pass auf, Munitionskisten, da bin ich immer. Ja gut, war ganz schön dreckig, oder? Aber oben zu, da fliegen wir. Denn Fliegen hält sich gesund. Da sind wir, Lilly. Laufst du immer mit? Wobei, die brauche ich nicht mehr. Und wie ist los? Ja gut. Wird schon schlecht, oder? Dr. Henry, ich bin zurück. Ich bin zurück mit dem zerkaulten Stealthboy. An dem kann er sich erfreuen. Guten Abend. Guten Abend. Dann noch Birscher. Kann ich Ihnen irgendwie weiterhelfen? Du Nigger, ich dir. Strom ist noch da, aber das Gehäuse ist beschädigt. Seltsam, dass eine Belastung durch Tarnstrahlung derart schnell Mutationen hervorruft. Sehr viel wichtiger ist, dass dies erklärt, warum meine Forschung an den Nachtpirschern zu keinem Heilmittel für das Nachtvolk geführt hat. Mir bleibt nur mehr ein Weg. Ich muss den Mark-II-Test mit Lilly durchführen. Es gibt keine andere Möglichkeit. Lilly mag exzentrisch sein, aber für gefährlich hielt ich sie nie. Und was noch wichtiger ist, sie hat mich gefragt, ob sie mir irgendwie helfen kann. Ich habe sie über die Risiken aufgeklärt, aber sie bestand trotzdem darauf, mir zu helfen. Eventuell sofortige und bleibende geistige Schäden. Es hat seinen Grund, warum der Stealthboy Mark II nie über das Prototypenstadium hinauskam. Lilly kämpft bereits mit einer Vorerkrankung und durch das Experiment würde sich ihr Gesundheitszustand höchstwahrscheinlich noch verschlechtern. Ja gut, wenn es so ist. Ich werde warten. Aber Dr. Henry, ich hätte einen deutschen Politiker auch können. Für sowas taugt er. Ja, Lilly, du bist eh schon so. Warte mal. Kann ich Ihnen Ja, Mit Lilly plaudern. Lilly, geh mehr da. Meine Güte! Was ist das Lucky 38 für ein großes Gebäude? Und so hübsch! Über die Taktik? Nein. Aber ja, Liebchen. Ich weiß, das ist gefährlich. Aber es wird sich alles fügen, wirst sehen. Ich gehe jetzt zu ihm. Wäre unfein, ihn warten zu lassen. Miss Stealth-Girl, mach die Fremdling schön.
Und Dr. Henry? Schon mal den Turm. Bin bereit, oder was? Die Geräte sind angeschlossen und betriebsbereit. Wir können mit den Tests beginnen, sobald Sie das Startzeichen geben. Ja gut, fangen wir an. Sehr gut. Bitte treten Sie zurück. Ich möchte verfälschte Messdaten vermeiden. Aber Sie können gerne bleiben und zusehen, wenn Sie möchten. Ja, Jü. Wahrscheinlich bringt es um. Mit den 4 Experimenten. Okay. Schalte den Stealth Boy ein, Lilly. Schalte es ein. Fühlt sich komisch an. Komisch, aber gut. Interessant. Versuche jetzt an etwas Aggressives zu denken. Stell dir vor, du zerquetscht gerade einen Red Scorpion. Lilly zerschmettern. Was sagen die Messwerte, Calamity? Das Tarnfeld ist instabil und bringt alles durcheinander. Die Gammawellenaktivität liegt angeblich bei 0, aber das kann nicht stimmen. Gammawellenaktivität Calamity, ja, schau mal, du schaust ja aus. 0? Liegt wohl an der Interferenz. Gut, das wäre geschafft. Schalte den Stealth Boy jetzt wieder ab, Lilly. Und ich hatte das so gern an. Ich komme gleich wieder her, nachdem ich die Ergebnisse analysiert. Oh, Ah ja, jetzt kommt der Kinder her. Glückwunsch, dass Sie den Mark II-Prototypen in Gang setzen konnten, Doktor. Geben Sie ihn mir und wir werden uns auf den Weg machen. Und Henry, das ist ein guter Plan. Meine Bitte ist recht einfach nachzuvollziehen. Geben Sie uns die technischen Daten des Stealth Boys und es gibt für uns keinen Grund, Sie zu töten. Unser Leben, unsere Entscheidung. Wir haben es satt, in Jacobstown herumzusitzen und auf Heilung zu warten. Es gibt da draußen ganze Lager, die mit Stealth Boys gefüllt sind. Mit dem Mark II sollte es nicht schwer sein, die alle aufzurüsten. Gut, gut. Cleverer Zug, Mensch. Und wir schauen aus, oder den jetzt viele gekriegt? starrende Augen. ich glaube, dieses Nachtvolk wird mächtig Ärger machen. Aber ihnen die technischen Daten zu verraten, war besser, als sie zu töten. Ich habe jede Menge wertvolle Daten aus dem Experiment gewonnen und bin meinem Ziel, ein Heilmittel herzustellen, einen großen Schritt näher gerückt. Mir ist klar geworden, dass dieser kurze Test nicht so schnell ein Heilmittel ergeben wird. Wenn Lilly aber weiterhin den Prototypen tragen würde, Also Kumpel, bin auch ein bisschen Wissenschaftler, ich kenne mich aus. das ist genial. So simpel und doch so elegant, Schon, gell? dass ich darauf nicht früher gekommen bin. Bin der Meister meines Fachs, musst du wissen. Also die Nachbarschaftsnummer haben wir abgeschlossen. Und das hat einen großen Ärger, gell? Das hat der Kat jetzt eigentlich nicht zurück zu Mr. House, oder? Mr. House, ich komm jetzt. Morgen fast behauptet, dass die Erika schlimmer ist als Mr. House. Das haben wir den Silver Rush. Da war ich nie drin, gell? Das sind die dumme Hände schon. Der legendäre Silver Rush. Wie die blöde Rotz da. Jetzt ist er runter. Wahnsinnig oder so? Hey, helfen Sie nicht den Leuten hier in der Gegend? Der King meint, dass sie so weitermachen sollen und ich ihnen das hier geben soll. Ein Geschenk vom King. Selbst Kronkorken. Ja, was treibt der Schü? Erst später mit seinem Haustier und dann frisst das Tom. Ein Kannibalenbur.
Also, du musst aufpassen, gell? Im ersten Moment bist du ihre Freund, dann fressen sie zusammen. Wir haben Sachen, die man nicht mehr verkaufen darf, Leute. Nur bei Ja, komm, du bist gleich McEnroe. tot. Nicht lange aufführst. The Kings. Und der Silver Schauen Rush. Sie im Atomic Wrangler vorbei, wo der Fuselbilliger, die Ja, Glückstierfreundlicher geile Puppe. und das Weibsvolk genau wie der Fusel ist. Ist Ihnen das Glück hold? Ah, ich habe die Soji. Raus, Ein Mannsweib. Atomic Wrangler. Eine Gender-Mutation, muss ich wetten. Die hausen da überall, gell? Okay, Silver Rush, ich komm jetzt. Die Bosse haben ein Treffen. Sie müssen warten, bis es vorbei ist. Was ist vorbei? Mr. Soren, bitte kommen Sie auf den Punkt. Die zweite Hälfte Ihrer Zahlung ist überfällig und ich wüsste gern, warum. Miss Van Graff, meine Geschäftspartner und ich möchten gern die Bedingungen der Vereinbarung neu verhandeln. Dürfte ich fragen, aus welchem Grund? Die Und, wie Lieferung gib mir ist eine? erfolgt. Die Waffen wurden überprüft, bevor Sie dieses Etablissement verließen. Trotzdem Wo glauben treibt wir, Sushi? dass die Qualität der Waffen hinter unseren Erwartungen zurückbleibt. Daher hoffen wir, dass die Preise angepasst werden. Ah, ich glaube, ich verstehe, worum es hier geht. Würden Sie mich einen Augenblick entschuldigen, bitte? Los. Das Vertrauen der Van Graffs enttäuscht Ja, mein pulverisiert, Mr. geben und so Sock. los. Ich erwarte den Rest der Zahlung morgen früh. Okay, die Show ist vorbei. Zurück an die Arbeit. Ist sie die große Mackerin oder was? Der Van Graff-Schläger. Gehen Sie Was weiter. habt ihr noch drin? Der Jean-Baptiste. Das ist ja. Ja, das ist 2 Pfennig. Brauche ich. Und die hat da allerhand an Energiewaffen schon. Lassen Sie mich verdammt nochmal in Ruhe. Der Letzte, der mich genervt hat, hat freiwillig und Gloria Van Graff. Willkommen zurück im Silver Rush, wo man nur die hochwertigsten Energiewaffen findet. Was kann ich für Sie tun? Sehr gern. Pass auf, die hat da erinnert, Impulsgranaten. mm Plasma, das ist ja. Ein Plasmawerfer. Die Tesla-Kanone. Und Plasmagranaten. Sehe ich ohne. Waffen getestet. Da haben sie ein Klo. Noch ein Scheißhaus. Gibt's irgendein Aber Problem? scheinbar gibt er nicht mehr erinnert. Da ist ein Tresor, gell? Mit der Hütte dir kann ich sehen. Aber die Mindo, die wenig laut und geht's runter drin. Ja gut. So wie hat er gar nicht gegeben, gell? Im Silver Rush. Hey, ich warte, da passiert ein bisschen mehr. So, wir wollten ja zum Mr. House. Hätte ich mal die Mission abschließen.
Oder möchtest du RNK marschieren? Treff. Lang lebe die Maschinen, würde ich sagen. Ich glaube, dass die Maschinen weniger lästig sind als die RNK. Okay, Mr. Haus, da bin ich wieder. Haben Sie die stählerne Bruderschaft vernichtet? Aber selbstverständlich, mit Bravour. Den Bunker der stählernen Bruderschaft eigenhändig zu zerstören, ist eine beeindruckende Leistung. Viele RNK-Soldaten sind bei dem Versuch gestorben. Diese gute Nachricht kommt genau rechtzeitig. Die bedeutenden Ereignisse spitzen sich derzeit zu. Aaron Kimball, der Präsident der Republik Neukalifornien, wird den Hoover-Staudamm besuchen, um die Moral zu heben. Es würde die Moral der Truppen jedoch nicht gerade fördern, wenn ein Scharfschütze der Legion ihrem geliebten Anführer das Gehirn wegpustet. Sie müssen sicherstellen, dass Präsident Kimball kein Haar gekrümmt wird. Begrüßenswert, dass Sie bei der RNK relativ beliebt sind. Ganz einfach. Ein RNK-Ranger namens Graham ist für die Sicherheit des Besuchs verantwortlich. Gehen Sie zu ihm und bieten Sie Ihre Hilfe an. Angesichts Ihres Rufs ist es so gut wie sicher, dass er Ihr Angebot annehmen wird. Trödeln Sie nicht. Der genaue Zeitpunkt von Kimballs Besuch ist ein gut gehütetes Geheimnis, aber es kann nicht mehr lange dauern. Trödeln? Ich trödel nie. Und es geschah am helllichten Tage. Der hatte bestimmt nicht diesen Kimball. So, das heißt wieder Tom Stadom.